Twinklish kids, it's twinkle time. In einem weiten Wald überwachte ein weiser alter Vogel die Bäume und Tiere. Dies ist die Geschichte, wie Weisheit und Voraussicht Katastrophen verhindern können. Eines Tages fand eine Gruppe von Vögeln einen großen Haufen Getreide unter einem Baum. Begeistert von dem Festmahl begannen sie gierig zu fressen. Der weise alte Vogel, der in der Nähe saß, warnte sie. Dieses Getreide ist eine Falle. Lasst es und sucht woanders nach Nahrung. Aber die Vögel ignorierten die Warnung. Zu verlockend war die einfache Mahlzeit. Plötzlich fiel ein Netz von oben herab und fing die Vögel ein. Sie zwitscherten in Panik und erkannten zu spät, dass sie auf den weisen alten Vogel hätten hören sollen. Der Jäger näherte sich erfreut über seinen Fang. Der weise alte Vogel, der aus der Ferne zusah, seufzte und flog davon, wissend, dass die Weisheit ignoriert worden war. Die Moral der Geschichte ist, dass Weisheit und Voraussicht von unschätzbarem Wert sind. Auf weise Ratschläge zu hören, kann dich vor potenziellen Gefahren bewahren. Like, share, subscribe and follow for more. Enjoy!